Es war einmal ein junger, energischer Kater namens Max, der in einem malerischen Dorf am Rande eines dunklen Waldes lebte. Max trug immer einen ungewöhnlichen, glänzenden blauen Hut, den ihm sein abenteuerlustiger Großvater einst aus einer weit entfernten Stadt mitgebracht hatte. Dieser Hut war für Max mehr als nur ein Accessoire, er war ein Symbol für Mut und Abenteuer. Daher nannten ihn die Dorfbewohner liebevoll Blauhut. Eines sonnigen Morgens sagte Max' Mutter, während sie eine Schüssel Milch für ihn bereitstellte: Max, der alte Herr Müller ist krank und kann sein Haus nicht verlassen. Ich habe einen Korb mit frischen Fischen und einem warmen Laib Brot zubereitet. Könntest du ihn ihm bringen? Aber sei vorsichtig, der Wald ist voller unbekannter Gefahren. Blauhut nickte ernst und versprach: Keine Sorge, Mama. Ich werde vorsichtig sein, auf dem Weg bleiben und direkt zu Herrn Müller gehen. Mit einem Sprung und einem eleganten Satz schnappte er sich den Korb im Maul und begab sich auf die Reise. Der Wald war ruhig, doch die Vögel sangen keine Lieder und die Bäume schienen ihre Äste wie warnende Finger zu recken. Nach einer Weile begegnete Blauhut einem schlauen Fuchs. Der Fuchs hatte scharfe Augen und ein listiges Lächeln. »Guten Tag, junger Kater. Das ist ein schöner Hut, den du da trägst. Wohin des Weges? Ich bringe Fische und Brot zum alten Herrn Müller. Er ist krank und braucht Nahrung«, antwortete Blauhut, während er den Korb fest im Maul hielt. »Ah, der alte Herr Müller«, sagte der Fuchs und kratzte sich am Kinn. »Er wohnt über den Hügel, neben dem großen Baum, nicht wahr?« »Ja, genau dort«, bestätigte Blauhut. Der Fuchs dachte für einen Moment nach. »Warum pflückst du nicht einige frische Beeren? Sie sind süß und köstlich und würden Herrn Müller sicher gefallen.« Blauhut war verunsichert, aber dann dachte er an das strahlende Lächeln des alten Herrn Müller. Das ist eine wunderbare Idee. Ein paar Beeren könnten ihm wirklich den Tag verschönern. Also legte er den Korb ab und sprang zu einem Busch voller saftiger Beeren. Er war so vertieft in seine Aufgabe, dass er nicht bemerkte, wie der Fuchs sich davonschlich, den Korb im Maul. Als Blauhut zurückkehrte und den leeren Platz sah, wusste er, dass er getäuscht worden war. Dieser listige Fuchs wird nicht ungeschoren davonkommen, schwor er und folgte der Fährte des Fuchses. Der Fuchs war schon fast bei Herrn Müller angekommen, aber Blauhut war ein schneller Läufer. Mit einem gewaltigen Satz und gestreckten Krallen landete er vor dem Fuchs und fauchte: »Lass den Korb los!« Überrascht und eingeschüchtert ließ der Fuchs den Korb fallen. »Du magst tapfer sein, kleiner Kater, aber du hast noch viel zu lernen«, sagte der Fuchs und verschwand im Unterholz. Endlich erreichte Blauhut das Haus des alten Herrn Müller und klopfte an die Tür. »Wer ist da?«, fragte eine schwache Stimme von innen. »Blauhut, ich bringe frische Fische, warmes Brot und einige saftige Beeren«, antwortete der tapfere Kater. Die Tür öffnete sich langsam und das Gesicht des alten Herrn Müller hellte sich auf. »Oh, du bist ein Lebensretter, Blauhut. Komm herein, komm herein.« Blauhut trat ein und stellte den Korb auf den Tisch. »Ich hoffe, das bringt Ihnen etwas Freude, lieber Herr Müller.« »Das wird es, mein Junge, das wird es«, sagte der alte Mann und begann zu essen. »Als Dankeschön möchte ich dir diese goldene Glocke geben. Sie hat magische Kräfte und wird dir immer Glück bringen.« Blauhut bedankte sich und machte sich auf den Heimweg, die goldene Glocke um seinen Hals klingend. Als er durch das Dorf ging, erzählte er allen von seinem Abenteuer und der List des Fuchses. Von diesem Tag an wurde Blauhut nicht nur für seinen mutigen Hut, sondern auch für sein tapferes Herz bekannt. Und so lebten sie alle, sowohl die Menschen als auch die Tiere, glücklich bis ans Ende ihrer Tage.